37.1. Und wenn wir das mit dem Haken machen wollen? Scheiße, durch ein Siebtgetriebe. Es ist eine neue Worry. Itu Tuhan punya hidup dan mati. Heute ist der 4. Juni. 4. Juni. 4. Juni, also wir sind jetzt genau 3 Monate hier vor Anker gewesen in Telaga. Ja, Und vollgemuschelt worden. vollgemuschelt worden. Gestern haben wir die Muscheln abgekratzt, aber das Antifouling war noch gut. Bis auf das auf dem Sail Drive, das war eine Katastrophe, aber alles andere war eigentlich ziemlich gut. Wir gehen bewaffnet mit den Stechbeuteln und den Schabeln unser Schiff sauber machen, damit es gerüstet ist und in der Marina wieder fröhlich neue Muscheln ansetzen kann. Gell? Weil die Schweizer Botschaft uns nicht helfen will, unsere Visa zu verlängern, haben wir einen Flug in die Schweiz gebucht. Die nächsten 2 Wochen bereiten wir das Schiff darauf vor, dass wir es hier lassen. Was wir zu dem Zeitpunkt noch nicht wissen, dass die MCO bis zum 31. August verlängert wird. Das trifft uns ein paar Tage später wie ein Schlag. Wenn wir das gewusst hätten, mit dieser neuen Regelung hätten wir bis Mitte September in Malaysia bleiben können. So, jetzt gehen wir nach 3 Monaten Anker auf. Jetzt, wir wissen schon, dass uns an der Kette einiges an Muscheln blüht. Mal schauen, ob wir die wegmachen können oder nicht. Sonst lassen wir es und machen das Ganze dann in der Marina. Die ganze Sauerei, die haben wir dann da drin, das ist auch nichts, oder? Machen wir es lieber im Steg. Ja, Marina nach Rebak, auch bekannt als Alcatraz. Sehr viel Hoffnung darauf. Also es wird sicher heiß, noch mehr Moskitos und naja, wahrscheinlich. Aber ich kaufe eine Klimaanlage. Vielleicht, dann werden wir sehen. Ja, nach 2 Nächten habe ich es soweit. Wir haben ein neues Crewmitglied. Hast du mich soweit wahrscheinlich? Nach einer Nacht Kopftrieb, es ist so schon so heiß und da drin ist es noch heißer. Also es wird, ja, ich freue mich nicht unbedingt. Also Rebak ist auch schön, hier ist es irgendwie schöner. Vielleicht haben wir ja Glück, der Pool ist auf. Du träumst auch noch. Und hier der wunderschöne Pool der Rebak, der leider zurzeit nicht eingelassen ist. Also jetzt machen wir mal die Motoren an und gehen Anker rauf und schauen uns das Ganze an. Das ist sicher jetzt... Das wird spannend. Genau, jetzt wird spannend. Also, Motoren an. Ist gut, der springt schon mal an. Ist gut. Rebak Marina, this is Katamaran Chesan, over. Ob die schon wach sind? Ob die schon da sind? Eigentlich sollten sie ab 9 Uhr da sein, oder? Bisschen früh vielleicht. Also am Funk meldet sich noch keiner, vielleicht hören sie uns noch nicht. Ich habe in der Zwischenzeit die Festmacher alle fertig gemacht. Das lege ich immer so hin, dass ich es direkt nehmen kann mit beiden Händen. Alles parat ist. Weil mich stresst das immer unheimlich, diese Marina-Einfahrt. Also besser vorbereitet sein. Und dann wird der Stress ein bisschen weniger. Ja, gespannt überhaupt. Höchst gespannt. In dem Moment, wo wir einen Flug buchen können, wieder retour, dann sind wir erleichtert. Ja. Ja, bis dorthin ist es Platz spannend. Ach, Jesus Maria. Ein Kettenknödel. Jesus, nur du darfst nicht einfach anziehen, dann machen wir sie kaputt. Wo ist denn der Anker? Ohne drauf. Der hängt noch unten dran. Servus. Also wir müssen eigentlich ohne irgendwo ein Kettenglied reinhängen. Unter dem ganzen Prop. Da ist es so einfach. Und wenn wir das mit dem Haken machen, wo wir hin? Ah ja, gewiss, ja, das ist ja da drin. Hidup bukan di tangan virus, tapi di tangan Damit? Ja, ja. Kommt davon, wenn wir 3 Monate nicht ankrauchen. Geht's? Ja, so eine Scheiße.
Dass es sowas gibt, gell? Jetzt liegt sie da, unsere Kette. Jetzt wissen wir nicht, was wir da machen mit dem. Hm? Die ist ausgedreht. Sie ist ausgedreht nach stundenlanger Ausdreharbeit. Also, wir sind zwar furchtbar traurig, aber eigentlich ganz gut drauf. Hm? Ja. Gell? Und Jetzt der können wir es nicht mehr Schießerle, ändern, jetzt kommt, wie es kommen muss. genau. Und alle freuen sich. Alle freuen sich auf Wir uns. werden uns in der Schweiz ein paar Mal ganz voll betrinken. Kita masih berjalan, syukurilah. Kita masih bekerja, syukurilah. Kita masih beribadah. Immerhin, 5 Minuten nachdem wir das Großsegel ins Trockene gebracht haben, gießt es in Schirmen. Das war nicht so schlechte Maßarbeit. So Chance. So scheiße. Mit der Der Hannes würde Österreicher sagen, sagen. so Chance. Genau. Naja, wer weiß, für was es gut ist. Muss, kommt so wie es muss. Genau. 34 by 1. And I'm still alive. 34? First you. Okay, now I. How much? 37.1. So what's good? I think this one is good because it's maybe hard. So, jetzt ist es klar dran, aber das sind die Typen, die wir überall sehen. Genauigkeit plus minus 1,5 Grad. Und wir werden ganz viel Raclette essen, ganz viel heißen Käse essen. Ja, Salami, Käse, Raclette, Fondue. Und Fleisch am Grill und, Rösti. und wahrscheinlich kommen wir ganz fett zurück, wenn wir überhaupt zurückkommen. Sicher kommen wir zurück. Nicht alles ist so einfach, wie es aussieht. Waschen wir mal kurz die Polster. Die mittlerweile 16-jährigen Schaumstoffe lösen sich leicht auf. Die Klettverschlüsse lösen sich auch ab. Also ich weiß schon, warum ich das nicht so gern mache, weil das ist eine riesen scheiß Arbeit. Erst einmal das Ganze wegzunehmen, dann es zu waschen, dann es trocken zu kriegen, wenn es regnet die ganze Zeit. Und als nächstes, die nächste blöde Arbeit ist dann, es wieder drauf zu kriegen. Also wer diesen Schmarrn erfunden hat, Segeln macht Spaß. Schau die Scheiße an, ist alles kaputt. Hätten da mal ein neues Nest? Ja. Wir können ja unser Schießerli nicht alleine lassen dann. Ne? Nie Schießerli, gell? Schön schaut sie aus. Jetzt haben wir sie geputzt tagelang. Alles ist gut. Alles ist verstaut. Die Vögelchen sollten nirgendwo nisten können. Wir können es jetzt höchstens voll scheißen. Die scheißen uns da voll. Und halt schon wieder wegspritzt. Oh, ist nicht so tragisch. Naja, das geht auch irgendwann weg. Ja, und eine gute Caretakerin haben wir. Genau. Kümmert sich drum. Dann werden wir schon sehen, was das Dann wird. kommen wir da in 2 Monaten wieder zurück. Hoffentlich. Heute haben wir ein besonders schönes Projekt. Ein sogenannter Scheißjob. Wir müssen unseren WC-Tank reinigen. Jetzt muss er dann nur noch rauskommen. Ja, kommt. Und, geht's raus? Ja. Na prima. Scheiße, durch ein Siebt getrieben, heila, die Leidelo. So eine Scheiße. Walau tetapi Juhui! Also wir haben uns heute eine Aircondition gekauft, damit das Schiff nicht ganz verschimmelt und etwas austrocknet. Zusatznutzen, es wird auch ein bisschen kühler. Also hier unten lässt sich gerade gut aushalten. Es Schnurrt vor sich hin. Es schnurrt vor sich hin und wir haben innerhalb von weniger wie 2 Stunden gut 4 Liter Wasser gesammelt aus unserer Luft, nur in dem einen Schwimmer. Das ist ziemlich gigantisch, oder? 1. September. 1. September.
Schwandlanger Flüge buchen können. Also ich würde das probieren, auf den 1. September einen Flug buchen. Und Einen, den man verschieben kann. aha, ja, gut. Wieder, oder? Ja gut, wenn Was man hat nicht ja rein kann. Emirates gemacht? Wenn man nicht rein kann, dann... Dann verschieben wir den Flug. Du kannst den, laut Emirates bis Ende Jahr gilt diese Aktion. Emirates oder Kostenlos. Katar? Ah, Katar, nicht Emirates. Katar. di rumah. Wir haben das jetzt schön gefertigt, das Gehäuse. Das Getriebe ist fürs Erste wieder zusammen. Jetzt machen wir noch einen Temperaturtestlauf. Und zwar fahren wir einmal kurz raus, eine Stunde, und messen die Temperaturen an den Getrieben. Und wenn sie zu hoch sind, haben wir ein Problem. Das Kreuzfahrtschiff, das steht auch schon lange da, gell? Ja. Das musste hier auch Quarantäne. Geht aber messen. Quarantäne machen. Der Reto geht messen und so weit so gut. Das ist das Hotel, das wir da letztens mit dem Fahrrad in Chenang von der anderen Seite her fotografiert haben. Das ist ja wirklich ein Riesenkomplex. Ob das hier fertig wird. Und wie viel hast du jetzt? 51. Oh, Mal schauen, wie hoch das noch geht. Scheiße. Wie viel darf das wohl haben? ist blöd, wenn man einen Test macht und man weiß gar nicht, auf was man testet. Das ist ja beim Corona nicht anders. Ja, genau. Jeden Tag werden wir gemessen und jeden Tag wieder haben wir 34,2. Ui, guck ihn an. Wow. Schön, ne? Oh, jetzt hat er einen. Jetzt sticht er aber. Ja, doch nicht. Mit Adleraugen. Wahnsinnig schön. Ich fahre mal Richtung Heimat. Ja. Ja, Katar. Katar. Noch. Gucken wir mal. Soll gut sein. Soll gut sein? Wir sind noch nicht geflogen. Alle Flight Attendants sind in Bioschutzanzügen. Werden wir Da mal werden wir sehen. sicher noch ein Foto machen. Werden wir mal sehen. Ich Also- schaue jetzt lieber mein Skisandi an. Schnief. Wie schön, dass es da steht. Und noch eine Hafenrunde mit dem Paddelboard. Der Pipifax so flach. Das hat man ja noch nie. Heute nehme ich euch mit zum Laufen hier in der Rebak-Marina. Es gibt eine kleine Rundtour, es gibt viele lustige Sachen auf dem Weg, teilweise Affen, Leguane, Vögel, einen Haufen Nashornvögel ab und zu. Es ist morgens 6:15 und die Sonne ist schon eine Weile aufgegangen. Ich bin wieder mal zu spät. Dengan kondisi So, und da ist er wieder, mein Freund, der Leguan. Jetzt müssen wir ganz leise sein und ruhig, dass er nicht davonläuft. Ups, jetzt wäre ich fast über den drüber gestolpert. Hä? Hast mich ganz schön geschreckt, Bursch. Riesenviech. Hui, und flugs haben wir wieder einen riesigen Leguan. Also der ist auch nicht mal so menschenscheu, dass er sich vor den Hotelgästen, die jetzt schon hier sind, scheut. Und er spaziert da mitten durchs Grün, mitten vorm Restaurant. Also ich würde sagen, der eine oder andere könnte Angst vor diesem Tier haben. Affen, Reiher, Nashornvögel, alles am gleichen Baum. Das ist ja heute ein wahres Fest. Wo ist jetzt Verstärkung oder was? Viele Tiere heute. Der Wahnsinn ist dazugegangen. Gar keine Zeit zum Laufen gehabt. Zuletzt viele Nashornvögel und Affen. Und großer Leguan, der ist da rumspaziert, als wie wäre er hier zu Hause. Ist er auch. Ist er auch. Und gar nicht scheu. Wir sind auf dem Weg zum Hühnchenschnitzel.
Das ist eigentlich blöd, wir müssen am letzten Abend in Malaysia eigentlich malaiisch essen. Und nicht wienerisch. Ja, Ich habe gerade wieder Fieber gemessen, 34,2. 33,6. Es interessiert gar niemanden, dass das alles unrealistisch ist. Aber Hauptsache wir messen brav. Es gibt Ja, einen schöne blaue Unterschied. Masken genäht, Bequeme Alltagsmasken. Passen gut zum T-Shirt. völlig virenundurchlässig. Ja, wir haben es getestet, wir haben es so gemacht. Hat geschaut, ob Viren drin sind, haben keine gesehen. Also, auf zum Hühnchen. Auf zum Hühnchenschnitzel. Zum Hühnchenschnitzel beim Schnünchenhitzel. Er glaubt, er ist lustig. Ich bin lustig. Okay. Let me see. Baby roll. That's all. How about you? Das ist ja das richtige Schnitzelretter. Ich wollte noch fragen, ob es ein richtiges Schnitzel ist, aber das ist ja tatsächlich ein richtiges Schnitzel. Österreicher, also Okay, also. Zu? Ja, so. Liebst. Unsere Schüssel ist sauber wie selten zuvor. Naja. Einmal aufgeräumt und sauber einigermaßen. Die Koffer stehen schon am Steg. Wir sind leicht nervös. Die Sonne scheint noch. Zum Glück. Könnte auch strömender Regen sein. Jetzt düster. Sie ist gut vertaut. Ha? Schweizer Maßarbeit. Alles nach Checkliste. Na, schaut eigentlich gut aus. Wenn es nicht zu lange wird, ist alles gut, gell? Ich schwitze wie Sau. Es läuft. Also wir sind parat, alles ist gepackt. Schiff ist gut vertaut und verstaut. Jetzt geht's los. Und wird versorgt. Wird versorgt. Und alles wird gut. Alles wird gut. Ganz sicher sind wir noch nicht. Doch.